Hallo, willkommen bei Conny Canarias Spanisch mit Conny. Bienvenidos a Conny Canarias. Was sind wir schuldig? ¿Cuánto debemos? Schulden, schuldig sein. Deber. Das Bier ist schon bezahlt. Oder die Biere sind schon bezahlt. Las Cervezas ya están pagadas. Blond, blond. Rubio, rubia. Letzte, letzter. Ultimo, última. Ein alter Freund, ein alter Freund. Un viejo amigo, un viejo amigo. Das Gymnasium, das Gymnasium, el Instituto. El Instituto. Ich muss mich bei, ich muss mich bei, tengo que darle, Entschuldigung, ich muss mich bei ihm bedanken. Ich muss mich bei ihm bedanken. Tengo que darle, las gracias. Tengo que darle, las gracias. So viel, so viel. Tanto, tanta. Die Tasche, die Tasche, die Tasche. El Bolsillo, el Bolsillo. Sich erinnern, sich erinnern. Recordar, recordar. Ankommen, ankommen. Llegar, llegar. Funktionieren, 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 funcionar, funcionar. Genau, gerade, precisamente, precisamente. In Ordnung bringen oder reparieren. Arreglar, arreglar. Er sagte, dass alles in Ordnung wäre. Er sagte, dass alles in Ordnung wäre. Dijo, que todo estaba en Orden. Dijo, que todo estaba en Orden. Der Geschäftsmann, der Geschäftsmann, der Geschäftsmann, el hombre de negocios, el hombre de negocios. Der Anruf, der Anruf, la llamada, la llamada. Ich habe nicht aufgepasst, ich habe nicht aufgepasst. Me he distraído, me he distraído. Ich habe einen Stöpsel falsch stecken lassen. Ich habe einen Stöpsel falsch stecken lassen. He dejado una clavija mal puesta. He dejado una clavija mal puesta. Der Stecker, der Stecker, la clavija. La clavija. Keine Sorge, keine Sorge. Descuida, descuida.